Ich grüße dich ganz herzlich, mein Bruder. Ich hoffe, dass Ihnen bisher alles gut geht und dass es Ihnen gut geht. Bleiben Sie gesund und passen Sie auf sich auf. Ich hoffe, es geht Ihnen gut. Heute möchte ich euch etwas über das Lag und das Tonproblem der Aufnahmekarte erzählen. Diese Folge ist für euch. Es geht um die Elgato Capture Cards. Egal ob es die HD-Serien sind, die HD60S, HD60S Plus oder andere Modelle. Oder ganz gleich, welche Art von Elgato es ist, leider haben viele von euch damit Probleme. Mit Bildlags oder Tonlags oder dass der Ton vor- oder nachläuft. Das ist für viele ein Problem. Gebt bitte ein Like, abonniert den Kanal und aktiviert auch die Glocke, damit ihr immer benachrichtigt werdet, wenn ich ein neues Video hochlade. Ihr bekommt dann die Benachrichtigung, schaut es euch an, genießt es und vergesst nicht, einen Kommentar zu hinterlassen. Ihr seid die besten Leute. Folgt auf jeden Fall auch dem Telegram- und Discord-Kanal, die Links findet ihr im Channel Bio. Manche von euch, wenn ich von Programmen spreche, meine ich die Links, die ich unten in der Videobeschreibung poste. Das sind die Links zu Telegram und Discord. Dort könnt ihr ganz einfach auf die Programme zugreifen, die ich bereitstelle. Wenn ihr also etwas herunterladen oder die Infos nutzen wollt, die ich teile, findet ihr sie dort und könnt sie verwenden. Viel Spaß damit, Leute! Ihr seid die Besten! Ich blende euch oben rechts auch ein Video ein, in dem ich ein paar Erklärungen zum Thema Capture gegeben habe. Schaut euch das unbedingt an, das ist Teil 1 und Teil 2 nehme ich gerade für euch auf. Wenn ihr euch also das Video anschaut, kann es euch wirklich weiterhelfen. Okay Leute, machen wir mit dem Video weiter. Alle Bild-Lag-Probleme bei Capture-Geräten kommen von diesem Anschluss auf der Rückseite des Mainboards. Das ist euer Streaming-PC. Also das Gerät, das ihr benutzt, sei es für Gaming, egal ob Konsole, iPad, Tablet oder ein anderer PC, wenn ihr das Spiel darauf laufen lasst, habt ihr keine Lags und eine gute Performance. Es gibt sonst keine Probleme. Das Problem liegt beim Streaming-PC. Der sollte mindestens ein System sein, das in der Lage ist, die Daten in Echtzeit an die Capture-Karte zu liefern und sie dann wieder an die Capture-Karte weiterzugeben, damit das Signal auf euren Monitor kommt. Zum Beispiel zeige ich euch ein paar Mainboards, Leute. Schaut mal. Diese Mainboards hier sind alte Modelle, die zum Beispiel nur 2 USB-Anschlüsse haben. Wenn ihr jetzt zum Beispiel sowohl die Maus als auch die Tastatur an diese beiden Ports anschließt und dann noch ein weiteres Gerät, einen HDMI-Anschluss hier anschließt oder vielleicht einen DisplayPort oder noch ein paar weitere USB-Geräte. Leider gibt es dann Probleme, das heißt, das Bild ruckelt bei euch, weil die alten Mainboards einfach nicht leistungsfähig genug sind. Sie sind nur dafür ausgelegt, dass ihr zum Beispiel eine Maus und eine Tastatur anschließt oder vielleicht noch ein paar andere Geräte. Wenn ihr Chips wie zum Beispiel eine Capture-Karte oder eine Capture-Box anschließen wollt, die gleichzeitig viel Strom brauchen, Daten empfangen und wieder ausgeben müssen, dann bekommt ihr mit den meisten dieser Mainboards Probleme. So sieht das aus. Und sogar so, ihr seht hier, schaut mal, es ist etwas moderner geworden, das USB wurde verbessert und dieses Mainboard, das wir jetzt sehen, ist ein bisschen besser als die alten Mainboards, die es früher in älteren PCs gab. Wie ihr seht, hat es noch den alten PS2-Anschluss für Maus und Tastatur, USB-Anschlüsse für Maus und Tastatur und sogar einen USB-Typ-C-Anschluss, Leute. Hier ist auch der DisplayPort und wie ihr seht, das hier ist der neue USB 3.0-Anschluss. Und das da ist der alte. Und das hier ist der LAN-Kabelanschluss, aber ihr könnt das Mainboard sogar per WLAN mit dem Internet verbinden. Dieses Mainboard ist also noch moderner. Wir schauen uns das gleich noch genauer an, Leute. Hier ist wieder die erste Generation von USB 3. Das kann euch auch helfen, aber es könnte eventuell Lags geben. Und wie ihr seht, ist das hier ein USB 3.1 Gen 2 Port. Und Leute, das Modell, das ich euch gerade zeige, das ist das Asus TUF Modell und mit diesem Modell hatte ich überhaupt keine Probleme. Ich hatte keinerlei Probleme. Ich kann jetzt sogar eine Maus und eine Tastatur daran anschließen. Oder ich kann auch andere Geräte an diese neue Generation von USB 3 anschließen, entweder an den USB 3.1 Generation 1 oder Generation 2 oder ich kann die Capture Card an den unteren oder oberen USB-C-Port anschließen. Als ich sie an den USB-C-Port angeschlossen habe, gab es überhaupt keine Probleme. Ich hatte keinerlei Lags. Die meisten YouTuber, die ich gesehen habe und die zum Beispiel keine Lags haben, haben fast alle über den USB-C-Port angeschlossen. Und es gibt überhaupt keine Probleme. Also Leute, was ist das Problem? Wenn euer Bild laggt, dann liegt das an eurem Streaming-System.
Ihr braucht mindestens ein System, das eure Arbeit erledigen kann. Oder wenn ihr ein altes System habt, Leute, dann schließt nicht zu viele USB-Geräte daran an. Es sollte nur eine Maus und eine Tastatur angeschlossen sein und dann könnt ihr eure Capture-Karte verbinden. Oder falls ihr stattdessen über einen stabilen LAN-Anschluss verfügt, könnt ihr diesen natürlich auch ganz einfach an diese speziellen Systeme anschließen und die gesamte Software daraufhin wieder vollständig neu installieren. Das heißt, wenn ihr diese alten Systeme habt und nach der Neuinstallation immer noch Ruckler auftreten, bleibt euch nur eine Lösung. Ihr müsst euch einen internen USB-Sharing-Adapter für euer Gerät kaufen. Es gibt jetzt einige Modelle, die so sind, dass sie die neue Generation USB 3 unterstützen, was vielleicht für manche ein Vorteil ist. Egal ob es USB-C Gen 1 oder Gen 2 ist, es gibt zwei USB-C-Ports, die entweder Gen 1 oder Gen 2 sein können. Wie ihr seht, wird das direkt an euer Mainboard angeschlossen und kann mehr Strom aufnehmen und die Datenübertragungsgeschwindigkeit, die es empfängt und wieder ausgibt, ist ebenfalls höher. Es gibt noch ein anderes Modell. Ihr müsst auch darauf achten, dass ihr, wie ihr seht, mit diesem USB-C, wenn euer Mainboard einen Chip hat, der auf dem Mainboard sitzt und so einen Port hat, könnt ihr Punkt das anschließen. Oder ihr könnt zum Beispiel für diese Karte, also für ältere Mainboards, diesen Port komplett anschließen. Und ihr könnt auch einfach ein altes SATA-Kabel von eurem Mainboard nehmen und für diesen USB 3, egal ob es jetzt Generation 1 oder Generation 2 ist, könnt ihr das problemlos anschließen. Das war's dazu. Was das Thema Lag betrifft, erkläre ich euch gleich, dass das mit dem Lag ein Mythos ist. Was ist die Geschichte dahinter? Also, Leute, jetzt sind wir an unserem Gaming-PC, damit ich euch sage, was ihr machen müsst. Ihr müsst das am Gaming-PC machen. Dann gehen wir wieder zum Streaming-PC. Also, an eurem Gaming-PC, Leute, müsst ihr eine App installieren. Leute, dieses Programm müsst ihr vom Punkt der Elgato-Website herunterladen und der Name dieses Programms, Leute, ist: Beim Installieren von Game Capture HD gibt es ein Häkchen, das ihr setzen müsst, das heißt Sound Capture, Musik, Leute. Ich stelle den Link zu diesem Programm unten in die Videobeschreibung, damit ihr in den Telegram-Kanal gehen könnt. Oder eben im Discord-Channel ganz einfach herunterladen könnt. Sobald ihr das, Leute, installiert habt, erkennt die Karte es automatisch. Der Name eures Gaming-PC-Sounds ändert sich dann vom Standardlautsprecher zu Elgato Speaker. Sound Capture wird also standardmäßig, wenn ihr das Programm installiert und einmal neu startet, euer Windows-Lautsprechergerät ändern. Er wird dann als Elgato Sound Capture Speaker erkannt. Jetzt, was ihr hier auf dem Gaming-PC machen müsst, ist das Ausgangssignal, das ihr bekommt, damit es auf dem Streaming-PC weder bei eurer eigenen Stimme noch beim Spiel oder Systemton zu Lags kommt. Das erste, was ihr machen müsst, ist, auf dieses Lautsprechersymbol zu klicken. Wir klicken auf Soundeinstellungen und wenn sich dieser Bereich öffnet, seht ihr, wie ich es euch erklärt habe, unten steht, dass der Speaker, der den Ton ausgibt, euer Gaming-PC-Gehäuse ist. Der Elgato Sound Capture Speaker ist das Standardgerät und weiter unten, wie ihr seht, bin ich jetzt. Ich spreche gerade mit meinem Gaming-PC-Mikrofon, sodass der Ton für euch abgespielt wird. Hier ist der USB-C-Anschluss, an den mein Mikrofon angeschlossen ist, weiter unten, Leute. Wenn ihr hier auf More Sound Setting klickt, öffnet sich dieser Bereich und zeigt euch die Einstellungen eurer Soundkarte, Leute. Genau das. Wie ihr seht, Leute, ist der Lautsprecher quasi der Standardlautsprecher des Mainboards und der meines Monitors. Weil ich jetzt die Capture Card angeschlossen habe, ist es HD 60S Plus geworden. Es erscheint noch eine weitere Option, die den Ton als Standard erkennt. Genau wie ich euch unten erklärt habe, Leute. Hier ist der Elgato Sound Capture Speaker, auf den wir, Leute, mit der rechten Maustaste klicken und dann auf Eigenschaften gehen. Und ihr seht, es ist der Elgato Lautsprecher mit dem Elgato Logo und die Qualität ist wirklich bei 100%. Lasst das alles einfach so, wie es ist. Nur diese Soundqualität, wie ich gesagt habe, bleibt auf 100%. Okay, dieser Teil ist für die Wiedergabe. Und dann geht ihr zum Aufnahmebereich. Ihr seht, es gibt mehrere Geräte. Und eines davon ist wieder Elgato. Aber wenn ihr ein separates Mikrofon mit USB-Chip verwendet oder wenn ihr es über den 3,5 mm Audioanschluss anschließt, euer Mikro und euer Gehäuse, dann erscheint ein weiteres Symbol. Hier habe ich jetzt dieses Mikrofon, auf dem USB 3 steht. Dann mache ich einen Doppelklick darauf, gehe auf Eigenschaften und dann auf den Reiter Listen. Ich aktiviere das erste Häkchen, also Listen to this device, und klicke auf Übernehmen und OK.
Und wie ihr seht, wenn ich spreche, wird meine Stimme übertragen. Hier zeigt es diesen Pegel an, der wie ein Echo hoch und runter geht, und der Ton ist da. Für euch wird der Ton vom Gaming-PC auf den Streaming-PC übertragen. Ich gehe jetzt zum Streaming-PC, um euch noch einen kleinen, feinen Tipp zu geben. Ich erkläre euch in OBS, wie ihr euren Ton oder eure Musik so einstellen könnt, dass sie nicht zu früh oder zu spät abgespielt wird, also wie ihr den Sound in OBS oder euren Streams synchronisiert, damit ihr das dort ganz genau einstellen könnt. Okay, wir gehen jetzt zum Streaming-PC. So Leute, jetzt sind wir angekommen. Auf unserem Streaming-PC seht ihr gerade den Bildschirm unseres Gaming-PCs. Das wird hier angezeigt. Wie ihr seht, bewege ich gerade die Maus. Ich bewege sie ganz ohne Verzögerung oder irgendwelche Lags. Die Maus bewegt sich richtig flüssig, Leute. Wenn ihr wollt, dass der Ton ohne Verzögerung in euer OBS kommt und dann auch im Livestream läuft, oder wenn ihr selbst testet, soll es eben nicht ständig vor und zurück springen. Wenn ihr euer Capture-Device hinzufügt, also wenn ihr das einrichtet, hier wie ihr seht, wenn ihr auf das Pluszeichen klickt, ist das hier, dann gibt es die Option Video Capture Device. Ich habe hier jetzt mal eins erstellt. Wenn ihr auf diese Option klickt, erscheint so eine Auswahl für euer Capture Device. Hier, wie ihr seht, öffnet sich das Fenster und ich habe hier 2 Capture-Geräte. Die Leute, zum Beispiel Maler, haben auch eins davon. Ich wähle einfach das HT60S Plus aus und manchmal, Leute, ist der Bildschirm schwarz. Also es wird so, ist das aktiv? Wenn ihr darauf klickt, kommt das Bild wieder. Oder manchmal bleibt der Bildschirm einfach schwarz. Aktiviert es nochmal, aktiviert es erneut. Wie ihr seht, bewege ich gerade meine Maus und hier bewegt sie sich auch. Leute, der Teil, der wirklich wichtig ist, ist dieser hier, nämlich der Bereich für die Auflösung. Im Normalfall steht es auf Geräte Standard, aber ich stelle es auf Benutzer definiert. Wie ihr seht, müsst ihr unbedingt wissen, welche Auflösung euer Gaming-PC hat. Hier steht es ganz klar, 1920 x 1080. Ich wähle das aus. Im zweiten Teil steht, dass es hier FPS gibt, also 60 FPS oder wie man so sagt, ich stelle es immer auf das Höchste, was angezeigt werden kann. Immer das Höchste, was möglich ist. Stellt das Videoformat auf dieses hier, Color Space auf Standard und Color Range ebenfalls auf Standard. Leute, einige von euch, die streamen, stellen diesen Buffer auf. Sie aktivieren es oder stellen es auf Auto und wählen dann im Audio Output Mode die Option Desktop Audio Output. Wenn Sie das einstellen, klicken Sie auf OK. Tatsächlich wird dann der gesamte Sound, der von eurem Gaming-PC kommt, Ihr PC zeigt Ihnen diese Option an, die Audio-Desktop-Ansicht, wie Sie bei meinem sehen können. PC-Spiele, du wirst es sehen, wenn ich klicke. Der Ton kommt von diesem Desktop-PC. Bei manchen sind ihre Systempaare sehr gut und, wie ich bereits erwähnt habe, verfügen sie über gute Video-Motherboards. Ja, das funktioniert. Ich kann sagen, dass es zu 80% klappt, aber für viele von euch funktioniert das nicht. Es funktioniert nicht. Ihr müsst unbedingt die Capture-Karte, die ihr hinzugefügt habt, noch einmal öffnen. Leute, kommt hier unten hin, stellt den Buffer auf deaktiviert und stellt den Audio-Output-Mode auf nur Audio aufnehmen. Wenn ihr dann auf OK klickt, kommt der gesamte Ton, Leute. Von eurem Gaming-PC, das ist jetzt der Soundmixer des PCs, den ich als meinen Gaming-PC bezeichnet habe, wie ihr sehen könnt, kommt der Ton nicht mehr vom Desktop-Audio, das eigentlich vom Streaming-PC stammt. Es kommt überhaupt kein anderer Ton mehr durch. Achtet genau darauf, der Ton kommt jetzt aus der Musik dieses Gaming-PCs. Der PC, dem ich das Gerät hier hinzugefügt habe, kommt von hier. Schau, ich klicke darauf. Der Ton kommt von unten, er kommt nicht mehr von oben und es gibt keine Verzögerung mehr. Gehe dann in den Kindereinstellungen im Bereich Kinder. Auf Wiedersehen! Du solltest dir unbedingt deinen Audio-Desktop ansehen. Es sollte auf Standard stehen, damit es für euren eigenen Streaming-PC funktioniert. Deaktiviert Desktop Audio 2 und stellt das Mikrofon der Kinder auf Standard. Oder falls ihr ein Mikrofon an eure Elgato Capture Card angeschlossen habt, also direkt an die Capture Card selbst, dann müsst ihr hier unbedingt das auswählen. Stellt euer Audiomikrofon unbedingt auf das Mikrofon, das direkt an die Capture Card angeschlossen ist,
weil manche Capture Cards einen Musikport haben, also einen 3,5 mm Port, an den ihr ein Mikrofon oder Headset anschließen könnt, sodass Mikrofon und Headset gleichzeitig funktionieren. Das müsst ihr unbedingt auf diesen Modus stellen. Und Leute, wenn ihr diese Tipps befolgt habt, habt ihr weder Bildlag noch Tonlag. Aber es gibt noch eine Option. Da müsst ihr genau hinschauen bei genau diesem Capture Device, damit ihr sicherstellt, dass jetzt der Audiomixer für das Capture Device alles richtig erkennt. Wir klicken auf diese Einstellung. Erweiterte Audioeinstellungen. Wir klicken auf Eigenschaften und hier muss, Leute, unser PC aktiv sein. Das heißt, im Grunde genommen müssen die Kabel, die ihr vom Gaming-PC, also das HDMI-Kabel, das ihr an euren Gaming-PC angeschlossen habt, in eure Capture-Karte gehen. Das ist dann der Eingang. Nach dem Ausgang eurer Capture-Karte kommt dann das HDMI. Das HDMI-Kabel zieht ihr dann raus und schließt es an den Monitor an. Und dann eben eure Capture-Karte. Wenn ihr eine Elgato habt, dann verbindet ihr das mit dem USB-C-Port, also USB-C an die Elgato. Und von dort aus, dann könnt ihr, falls es wieder ein USB-C-Port ist oder ein USB-3-Port, das Ganze an euren Streaming-PC anschließen. Euer PC ist dann entsprechend im aktiven Modus. Ich hoffe, das Video war für euch hilfreich. Vielen Dank, dass ihr bis zum Ende des Videos dabei wart. Echt Leute, ich würde mich sehr freuen. Gebt eine Like, schreibt einen Kommentar, abonniert und aktiviert die Glocke. So bekommt ihr sofort eine Benachrichtigung, wenn ich ein neues Video hochlade, könnt es euch anschauen und Spaß haben. Schreibt euch das auf. Erstens, bleibt immer voller Energie. Zweitens, bleibt gesund. Und drittens, ihr wisst ja, Liebe. Bis zum nächsten Video. Macht's gut!